Zunder, so Anzünder. Sind das so kleine Anzünder? Alle Jahre wieder Sonne und Sterne. Hm? Und die andere. Au, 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 ich bin die Sache von Jordanland. Hallo, ich bin der Ralf von Jürteland und wir sitzen heute hier in unserer Jurte. Heiße euch herzlich willkommen und wir lassen uns heute zum Abendessen von der Wilde Küche inspirieren. Ihr seht hier dieses Kochbuch da. Da sind super leckere Rezepte drin, haben wir glaube ich im anderen Video einfach schon mal gezeigt, was es da alles drin gibt. Und die Sarah zeigt uns jetzt, was wir heute kochen werden. Genau, man kann es erkennen. Man sieht hier eine indische Suppe mit Papadams, mit indische Fladenbrote. Das ist ein Ingwer-Kokos-Süppchen, nennt sich das. Und das werden wir zwei jetzt zusammen kochen. Oder? Wird bestimmt lecker. Dazu zeigen wir den Leuten zum ersten Mal, was alles dazu reinkommt. So Sarah, was haben wir denn heute alles mitgebracht? Hm? Fangen wir von oben an. Was haben wir hier? Karotten. Genau, Karotte. Die Karotte werden nachher klein geschnitten und die kommen dann in die Suppe rein. Was haben wir hier noch? Schau mal. Was haben wir da? Zwiebeln. Zwiebeln, genau, da müssen ein paar Zwiebeln rein. Dann kommt Staudesellerie, kommt rein in die Suppe. Es kommt noch Knoblauch. genau, Knoblauch kommt rein. Und wenn es Ingwer-Süppchen heißt, da muss natürlich auch Ingwer rein. Und dann haben wir hier, was haben wir da noch? Reis, Basmati-Reis. Da kann man auch variieren, also da kann man auch verschiedene Reissorten nehmen für diese Suppe. Und die Grundlage für die Suppe macht nachher noch die Kokosmilch hier. Genau, dann haben wir das alles drin. Und dann haben wir noch Lauch, der wird noch klein geschnitten. Und von der Gewürze her haben wir hier Gemüsebrühe kommt rein, dann kommt Kurkuma rein und Salz kommt rein zum Abschmecken nachher. Und ich denke, das wird eine super leckere Sache. Okay, dann fangen wir an, oder? Ja. Ja. Schneide den hinten durch. Und dann kannst du immer einen nehmen. Kannst einen nehmen und klein schneiden. Der. Hm? Das ist der erste. Mhm. Ich beim Handballspiel mit dem Tim. Mit der Mama. Eine heute nacheinander. Immer. Aber Klappt's? ja, ganz gut. Machst du auch gut? Ja, du isst mir ja nebenher. Komm. Was denn? Hier. Mhm. Das heiße Wasser hier rüber. Mama, Papa, wann machst du Zitronensirup? Zitronensirup. Ja. Den gibt's glaube ich morgen. Was? Den gibt's glaube ich morgen. Warum? Der Morgen.
Warum gibt's da morgen? Warum gibt's da morgen? So. Was? Jetzt kommt der Topf hier drauf. Aber da muss man doch noch eine Öl. Ja. Stopp, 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 stopp. So, jetzt lassen wir langsam das Öl heiß werden. Und als erstes kommen dann die Zwiebeln mit dem Knoblauch und dem Ingwer kommt dann rein. Das wird dann angedünstet. Wenn das ein Stück angedünstet ist, dann kommen hier unser Gemüse rein, wird auch mit angedünstet. Und wenn das angedünstet ist, dann wird es nachher abgelöscht mit Gemüsebrühe und ganz am Schluss dann noch mit Gewürze abgeschmeckt. Aber jetzt warten wir erst kurz, bis das Öl heiß ist und dann machen wir die Zwiebeln rein. Und das will ich nicht reinmachen. Und du darfst gleich umrühren, okay? Nee. Papa, rühr du um. Was? Was? So, jetzt mache ich das noch rein. Papa, lass du mir umrühren. So, jetzt muss das eine Weile hier geröstet werden, gedünstet werden. Gib mir mal das Kochbuch, wenn jetzt das Gemüse etwas angedünstet ist. Das sieht so aus, oder? Dann kommt jetzt der Reis rein. Machen wir jetzt mal, was sind das? Die halbe Packung machen wir rein. Und das tun wir hier, nachdem der Reis hier glasig ist. Dann nehmen wir hier das heiße Wasser und schüttet es dazu. So. Und jetzt kommt die Gemüsebrühe dazu. Das passt. Das schmeckt echt lecker. Andere Kakaonuss. Milch, Zuckernuss. Milch rein und Kakaonuss mit rein und Milch rein. Milch rein. Wenn jetzt alles drin ist, dann muss es noch 10 Minuten leicht köcheln, bis der Reis auch durch ist. Und wir machen so lange schon mal die Gewürze dazu. Da kommt jetzt rein von dem Kurkuma. Pass mal auf, ich mache dir ein bisschen was auf die Hand. So, das kannst du jetzt reinmachen. Hier rein. Ja, da rein. Und Salz mache ich hier auch noch. Dann schmeckt nein. So, Darf ich auch? auch reinmachen, ja. Da rein. Ja, da rein. So, ja, muss nochmal auf. So, die Suppe ist fertig. Wir haben aus dem Gemüse haben wir angedünstet und der Reis dazu mit glasig gedünstet. Es war ruckzuck fertig. Wir müssen uns jetzt noch ein bisschen gedulden, bis unsere Gäste kommen. Bis dahin sagen wir Dankeschön fürs Zuschauen. Oh, genau, Dankeschön fürs Zuschauen. Und wir freuen uns natürlich immer wieder, wenn ihr auf unserem YouTube-Kanal reinguckt. Abonniert uns am besten, dann kriegt ihr alle unsere neuen Videos von Anfang an mit. Bis dahin, bis zum nächsten Mal, wünschen wir einen guten Appetit. Wir lassen es uns jetzt schmecken. Dazu gibt es dann nachher noch, wie heißt sie? Papadams, das ist ein indisches Fladenbrot, das haben wir für uns ein bisschen vorbereitet. Ja. Und dann? Machen. Das ist das Leckerste für dich, gell? Also, nochmal Dankeschön. Euer Ralf von Joddeland und wer noch? Die Sarah. Die Sarah von Joddeland. Bis dann, tschüss. Tschüss.